Jo, hey zusammen! Willkommen zum neuen Video. Ich sitze hier vor dem PC in meiner schönen Frühlingsferien, die ich ehrlich gesagt irgendwo anders hätte verbringen. Zum Beispiel Schottland wären wir gegangen. Fragst du dich auch, wieso ist das so Karton und so? Das ist ja so. Wir wollen, also wir zügeln. Das nächste Video wird sicher in der neuen Wohnung sein von Flo und mir. Also ich freue mich schon riesig drauf. Und wegen dem konnte ich eben das Teenager-Kind-Video nicht mehr filmen. Eigentlich wollte ich noch 1, 2 Szenen noch mal machen, aber mein Zimmer, das ihr im Video seht, Zimmer gibt es nicht mehr. Das Zimmer besteht nur noch aus Karton und wartet nur noch, bis man das Karton nehmen und in die neue Wohnung zügeln kann. Ja, das war so Story of my life gewesen. Ich wünsche euch jetzt viel Spaß beim Video bei Teenager vs. King. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Mami. Ja, Liebes? Es ist langweilig. Ich weiß nicht, was ich soll machen. Oh nein, ist dir langweilig? Wie wäre es, wenn ich die Mutter von Sabrina würde anrufen und fragen, ob sie Lust hat zum Spielen? Nein, Sabrina ist doof. Ich möchte lieber etwas mit der Fabienne machen. Die ist cooler. Ich rufe sonst schnell ein bisschen an. Hm? Ja, hoi Therese, hoi! Wie geht's so? Ja, gut. Super, dass es dir auch gut geht. Du, eine kleine Frage. Ist die Fabienne rum? Hä? Und Laura weiss gar nicht, was machen. Ich kann es sonst überbringen, bei einer halben Stunde. Ist das recht? Ah, super, das freut sich. Cool. Ah, ob ich Lust habe für das Kämmerli? Ja, sicher, dann komme ich schon gerade rüber. Ist das gut? Können wir noch ein bisschen zusammen reden? Das ist das schön. Cool, freue mich. Dann bis dann, gell? Ciao! So, Laura, du kannst dann mit der Fabienne spielen. Ich komme sonst auch gerade mit mal mit der Therese schwätzen. Ist das recht? Merci, Mami! Ja, Laura, was bist du eigentlich so am Machen? Was ich mache? Eigentlich gar nicht. Mir ist langweilig. Ah, das ist doch schön, wenn dir langweilig ist. Du kannst mir gerade im Haushalt helfen. Du könntest den Mittag vorbereiten für mich. Du könntest mit dem Hund spazieren. In der Zeit, wenn du gehst spazieren, kannst du gleich einkaufen oder den Hund draussen anbringen. Du könntest mal die Fenster putzen. Der Frühling ist nächstens da und die sind dreckig vom Winter. Du könntest das Treppenhaus staubsaugern. Es ist auch ein bisschen staubig geworden, habe ich gesehen. Dein Auto kannst du mal wieder waschen, wenn du schon dabei bist. Kannst du unser auch noch waschen. Geschirrspüler kannst du ausräumen. Du, es hat ganz viele Sachen. Ich weiss gar nicht, wieso es dir langweilig ist für allein. Kannst du mir mal ein bisschen im Haushalt helfen? Ich warte unten. Bis näher. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Laura, bist du eigentlich an den Hausaufgaben? Ich bin fast fertig. Ah, super. Ich bin stolz auf dich. Kannst du dann auch wieder weiterspielen, gell? So, mein Hefteintrag über mein Lieblingswetter ist fertig. Das ist doch hübsch, oder? Was findest du, Teddy? Gell, das ist schön. Für das bekomme ich sicher eine 6. Yay! So, wir können wieder spielen, Teddy. Mami hat's gesagt. Meine Tochter. Und Zeit. Du isst oder trinkst nie etwas. Du meidest die Irgendwie Sonne. höre ich Stimmen. Laura, bist du eigentlich Hausaufgaben am machen, oder was? Ich bin an den Hausaufgaben. Du wirst mir nicht wehtun. Meine Tochter. anymore. Hallo Elefant, wie geht's dir so? Hallo Ross, mir geht's gut, danke. Und dir? Ja, mir geht's auch gut. Es hat gelüte! Ich geh! Ich komme! Hallo. Was für ein Spaß, die ist jetzt das, wo gelitten hat. So ist das sicher nicht auf. Es hat gelüte. Will jemand auftun? Merci. So, ich mache es sicher nicht. Ich bin genug aufgestanden in meiner Kindheit für das. So, ich hoffe, euch hat das Kinder vs. Teenager Teil 2 Video gefallen. Gebt doch unbedingt Daumen gegen oben, wenn ihr noch mehr wollt sehen. Eventuell mal wieder mit mehr Leuten, nicht nur mich. Würde ich mich mal verabschieden. Man sieht sich beim nächsten Video. Genießt das Wetter noch. Aber natürlich auf dem Balkon oder auf der Terrasse. Ja, nicht zu fest rausgehen. Wir wollen ja nicht noch mehr Leute anstecken. Auch wir wollen endlich mal wieder richtige Ferien haben. Ich wollte das Meer wollen im Sommer, aber das kann ich jetzt auch vergessen, oder? Meine letzten Hoffnungen sind noch die Herbstferien. Ja. Also, ich wünsche euch einen ganz schönen Morgen, Nachmittag, was auch immer. Tschüss zusammen!